Herzlich willkommen bei der Jürgen Freytag GmbH & Co. KG, Ihrem Brennholzlieferanten für die Region Paderborn, Brilon und Höxter. Unser stetig wachsendes Familienunternehmen mit Sitz im schönen Warburg bietet hochwertiges Brenn- und Kaminholz sowie Börde Holzpellets aus hauseigener Produktion. Unser Brennholz ist praktisch frei von Ungeziefern und zeichnet sich durch eine sehr gute Energieausbeute und Brenndauer aus. Unsere Börde Holzpellets verarbeiten wir aus Holz aus heimischen Wäldern und nutzen im Herstellungsprozess erneuerbare Energien, um Ihnen ein nachhaltig produziertes, regionales Produkt anbieten zu können. Ihr Vorteil? Höchste Qualität und kurze Transportwege. Unser Brennholz und auch unsere Börde Holzpellets können entweder direkt bei uns vor Ort abgeholt werden oder werden bei Bedarf von uns ausgeliefert. Holzhandel Freytag, Ihre Anlaufstelle für Brennholz, Kaminholz und Holzpellets.